Wir müssen einfach nochmal zusammenreißen. Einfach nochmal zusammenreißen. Top 10, Mann! Wow! Ich brauche einfach die Erdbebengun wieder. Mit der geht alles. Einfach nur noch irgendwo herzielen. Und es geht alles hin, Mann. Ich sag das. Es geht alles hin. Die ganze Insel wird zerberstet mit dieser Gun. Woo! Schaffen's. 3, 2, 1. Okay. Easy! Was? Du hast hier Gun, du Wichser. Ah! Auf den Hügel, Ich fahr steig auf den aus. Hügel, fahr auf den Hügel, auf den Hügel. Auf den Hügel, auf den Hügel. Fahr rauf, fahr rauf, fahr rauf. Jetzt aussteigen, aussteigen, aussteigen. Fahren weiter, fahren weiter, fahren weiter, fahren Warte, weiter. eine Kille. Los, los, los. Und fahr und. Ah, warte. Erich, Erich. Komm, komm, komm. Wow, was ist das? Was ist das? Nicht mehr Ist das lange. Auto? Ist das Auto? Ja, komm. Nicht mehr Ist das lange. Auto? Erich, Erich, schnell. Ah! Schnell weg, schnell weg, schnell weg. Weg, weg, weg. Risiko! Oh. Box kommt. Holy shit. Was? Von wo? Oh, ich sehe ihn, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Ah, ich sehe einen auf 60, jetzt auf 50. Aus der Zone draussen ist er noch. Läuft jetzt langsam rein. Ach, nur heilen, du. Fuck, jetzt läuft er genau da hinter dem Baum. Ich sehe einen. Auf. 50, auf 50 genau hinter dem Baum. Han kittet. Ich sehe einen auf Osten. Ah, ich sehe einen auf 2, auf 3,25. Liegt einer. Ja, voll. Ah, mir wird gekittet. Oh. Oh, ja. Fuck, der kann die Augen schliessen. Scheiße, scheiße, scheiße. Der kann die Augen Ah, fuck! Komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt. Los! Ah, fuck! Fucking Platz 2! Ah. Wir müssen einfach nochmal zusammenreißen. Einfach nochmal zusammenreißen. Ah! Richtig zusammenreißen! Hack, zackere dir! Hey. Mit dem Sniper kannst du alle wegholen, Mann. Nur noch. Pah! Pah! Und alles weg. Top 10! Easy! Wow! Top 10, Typ! Top 10! Jetzt das Game machen wir garantiert. Top 10! Garantiert! Los, los, Ja, los, das muss los, einer los, schnell sein, aussteigen. Mit Aas gehen, Mann. Was war drin gewesen? Ein Sniper. Los, geh weg. Hihi! Hihi! Hole is awesome, so take my money and fuck my ass. 205. Oh ja. Schiess den Hund, komm. Oh, der kommt genau da aufgeschlagen. Achtung, Jungs. Den haben wir super schön versalzt. Ja, du. Sag nicht. Gut, weiter. Ich komm dann bei euch rein, gell? Boah, Bei fuck, mir der oder wird bei wem? verstrafen. Komm da rein, da schiesst einer. Komm, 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 komm. Die sind vor einem Minimum zwei rumgelaufen. Ah, Und der einer liegt da, ja, ich gelootet, seh ihn. wo am Boden getroffen Ich sehe einen. Einer liegt, oder steht jetzt gerade. Ah, da liegt noch einer. Achtung, weißt du das gesehen? Ich bin das. Kein Plan, Alter. Auf der Brücke sind zwei. Komm, fahr unter die Brücke, unter die Brücke. Oh fuck, ich werde beschossen. Shit, shit, Unter shit, Brücke. shit, shit. Scheiße, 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 scheiße. Nein! Oh fuck, nein, ich bin weg. Ah, Fickerei! Ihr nicht. Dort liegt er. Er liegt dort. Oh, nice, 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 nice. Nice, alle ausgeräumt, geil. Oh, dort hinten sind noch mehr, Geil. dort hinten sind noch mehr, gell? Fuck off. Scheiße. Ich weiß nicht, von wo. Auf 15. Ah, fuck. Fuck, ja, da ist gerade rein ins Rushen gekommen. Heilen gewesen. Hinter dir. Schon wieder? Hagen, Mann. Hagen, zack. Fucking zwei werden einfach nicht mehr los, Mann. Scheiße. Jetzt war brutal gewesen. Also, Mann, komm. Gott, verdammt hier! Da kotzt im Strahl, Mann.